Nachts im Mondschein lag unter einem Baum ein Apfel. Und als an einem schönen Sonntagmorgen die Sonne aufging, hell und warm, da schlüpfte aus dem Apfel knack ein kleines, hungriges Mädchen. Es machte sich auf den Weg, um Futter zu suchen. Am Montag fraß es sich durch eine Pizza, aber satt war es noch nicht. Am Dienstag fraß es sich durch zwei Schüsseln Müsli, aber satt war es immer noch nicht. Am Mittwoch fraß es sich durch 1, 2, 3 Koteletts, aber satt war es immer noch nicht. Am Donnerstag fraß es sich durch 1, 2, 3, 4 Leberwürste, aber satt war es immer noch nicht. Am Freitag fraß es sich durch 1, 2, 3, 4, 5 tote Mäuse, aber satt war es immer noch nicht. Am Samstag fraß es sich durch einen Fuß, durch noch einen Fuß, durch ein Schienbein, durch einen Oberschenkel, durch ein Einschussloch, durch eine Milz, durch eine Schulter, durch ein Auge, durch einen Unterarm und durch ein Butterbrot. Und an diesem Abend hatte es richtige Bauchschmerzen. Der nächste Tag war wieder ein Sonntag. Die Made fraß sich durch einen toten Fisch. Es ging ihr nun viel besser. Sie war nicht mehr hungrig. Sie war satt und sie war auch nicht mehr klein. Sie war richtig groß und dick geworden. Sie baute sich ein enges Haus, das man Puparium nennt, und blieb 10 Tage darin. Dann knabberte sie ein Loch in das Puparium, zwängte sich nach draußen und war eine wunderschöne, schillernde Schmeißfliege. Vielleicht lernt ihr diese Schmeißfliege auch einmal kennen. Vielleicht sitzt sie gerade jetzt bei euch zu Hause und nascht von eurer Marmelade. Wenn ihr im Garten eine tote Ratte findet, ist die Schmeißfliege bestimmt auch schon da gewesen. Und wenn ihr von eurem Partner oder von eurer Partnerin ermordet und in den Wald gelegt werdet, dann wird euch die Schmeißfliege besuchen und wahrscheinlich wird sie ein paar kleine Eier bei euch ablegen und daraus schlüpfen dann knack wieder viele kleine Mädchen, die ganz bestimmt sehr hungrig sind. Vielleicht warten die Mädchen auch gar nicht, bis ihr tot seid. Dann knuspern und schmatzen sie unter eurer Haut herum.